Die französischen Linken, die sich nicht von dieser Schlammlawine mitreißen lassen, stehen heute ziemlich allein da. Um aus dieser Isolation auszubrechen, luden sie am 10. Juni 2003 zu einem Treffen im Pariser Bataclan-Theater. Ziel des Abends war es, Profil zu zeigen und zu beweisen, dass es einen politischen Raum gibt zwischen dem bedingungslosen Anschluss an Sharon und dem Antisemitismus. Lasst uns Zionisten und für Palästina sein, lautet das Motto und Glaubensbekenntnis der zahlreich anwesenden linken Prominenz. Ich habe nie von einem Kristalljahr gesprochen. Ich finde eine solche Wortwahl unangemessen und dumm. Die Zahl der antisemitischen Übergriffe war wieder angestiegen, das stimmt. Und das Wort Antisemitismus will keiner mehr richtig ernst nehmen. Gut, dass Juden und Nichtjuden diesem Trend Einhalt geboten haben. Die verschiedenen Bevölkerungsgruppen schotten sich voneinander ab. Der Antisemitismus hat drastisch zugenommen. Ich finde, die Jugendlichen arabischer Herkunft in unserem Land sollten immer daran denken, dass sie die Nächsten sein könnten. Dass solche rassistischen Übergriffe bei einer Gruppe anfangen, aber dann später vielleicht eine andere Gruppe ins Visier nehmen. Deswegen müssen wir zusammenstehen, um jegliche rassistische oder antisemitische Tendenz im Keim zu ersticken. Si le monde s'intéresse tant à ce conflit, c'est qu'il y a des juifs au milieu. Et que l'antisémitisme n'a pas disparu. Que l'antisémitisme continue. De mon balcon, je vous le dis aussi, ne cherchez pas trop facilement les boucs émissaires. Les Verts, ouais, pourquoi pas les Verts? L'extrême gauche, pourquoi pas? La gauche, en grande partie, je l'ai dit au moment des manifestations. Et la droite aussi. Et vous croyez quoi? Vous croyez que quand vous êtes un jeune beurre en France et que vous rencontrez des responsables politiques, je vais vous dire comment on vous recrute. On vous recrute en disant que le camp d'en face est plus pro-sioniste que le sien. Voilà comment on vous parle. Ce qui est une insulte à notre égard. Ce qui est une insulte à l'égard du combat politique qu'ils sont censés mener. C'est aussi cette réalité qu'il faut exprimer. L'Europe est divisée, mais elle est embarquée, alourdie par un certain nombre de pays, et notamment le nôtre, qui ont cru qu'il était opportun depuis des décennies de vouloir se faire grand, en nommant une politique qui choisissait délibérément dans les camps du Proche-Orient d'appuyer plus volontiers le camp arabe que le camp juif. Ceci n'était pas une bonne politique. Il n'y a aucune raison que la France ait une politique arabe plus qu'il y a de raisons qu'elle ait une politique israélienne. La France doit avoir une politique de paix, une politique fondée sur les principes de la République, une politique qui essaye, au nom des droits de l'homme et au nom de la sécurité collective, d'intervenir partout où elle le peut. Mais en se mettant dans cette situation déséquilibrée, je crois que notre pays a perdu beaucoup de sa crédibilité. Mea culpa also für das, was man als die arabische Politik Frankreichs bezeichnet hat. Mea culpa für all die Regierungen seit de Gaulle, die diese Vorgabe übernommen haben. Mea culpa vor allem für einen Mann der Linken, der weiß, dass die französische Linke im Nahostkonflikt nicht immer die richtigen Worte fand, um die in Frankreich lebenden Juden zu beruhigen. Was ist also geschehen? Was ist geschehen, dass gerade heute die Rechtmäßigkeit des Staates Israel plötzlich in Frage gestellt wird? Natürlich war das beschlossene Sache. Die Linke hatte schon immer Sympathien für Israel gehegt. Auch nach dem Sechstagekrieg hat sich für die Linken, die Sozialisten und so weiter daran kaum etwas geändert. Sie konnten sagen, irgendwann müsst ihr die besetzten Gebiete wieder zurückgeben. Deshalb lohnt es nicht, dort alle möglichen Einrichtungen aufzubauen. Doch die Legitimität Israels bezog sich auf seine nationale Bewegung, seine Demokratie. Man wusste Israel als die einzige Demokratie im Mittleren Osten zu schätzen. Eine Demokratie inmitten von autokratischen, ja sogar totalitären Regimen. Wie konnte es so weit kommen? Warum ist dieser Standpunkt heute in Frankreich nicht mehr zu vernehmen? Was ist passiert, dass sich die Juden in Frankreich von ihren treuen Freunden verraten fühlen? Für viele von ihnen ist die Schuldfrage klar. Verantwortlich ist die Presse, sind die Journalisten mit ihrer israelfeindlichen Berichterstattung. Eine alte Leier, die man hier schon oft gehört hat und die bei manchen schon zur Obsession wird. Sobald man eine Kamera sieht, schaut man, wer da ist und überlegt, was er wohl sagen wird. Warum ich von Desinformation rede?
Weil wir leider in einem Land leben, in dem man nicht mehr wirklich das Recht hat, Jude zu sein und in dem Falschinformationen inzwischen gang und gäbe sind. Jeder bedient sich ihrer, wie es ihm gerade passt. Manchmal drucken sie Falschinformationen und entschuldigen sich 2 Tage später dafür. Ich denke nur an den Fall, als einige auflagenstarke Zeitungen Jenin mit einem Konzentrationslager verglichen. Und 2 Tage später die Entschuldigung. Ein unglücklicher Vergleich. Wenn man die Schwiegermutter von Arafat anschaut, wie sie bei France Culture sagt, die französischen Juden seien Rassisten, dann hat das nichts mit einer Kritik an Israel zu tun. Wenn es in Le Monde in einer Kolumne von Edgar Morin und Madame Sanyav heißt, den Juden bereite es Vergnügen, die Palästinenser zu demütigen, dann ist das in erster Linie eine Unterstellung. Sie kritisieren hier nicht die Politik des Staates Israel, sondern unterstellen dem gesamten jüdischen Volk ein Vergnügen an der Demütigung der Palästinenser. Das ist doch Rassendifamierung. Wahr oder nicht? Hier jedenfalls ist man davon überzeugt, dass die Medien beim Erstarken des neuen Antisemitismus eine entscheidende Rolle spielen. Eine weitere Schlüsselrolle spielen sie bei der Verleugnung desselben, kräftig unterstützt von einigen Politikern. Pendant des années, on n'a pas voulu voir qu'il y avait des problèmes de sécurité dans les banlieues. Ceux qui disaient qu'il y avait des problèmes de sécurité étaient diabolisés. On les considérait comme des beaufs, tout juste bons à élever des nains de jardin dans leur pavillon de banlieue. Et puis ensuite, on a fini par ouvrir les yeux. De la même manière, au début de l'intifada, on n'a pas voulu voir l'antisémitisme. On n'a pas appelé un chat un chat. Puis finalement, au bout de 2 ans, le gouvernement, lorsqu'il a changé, a reconnu que c'était bien qu'il fallait appeler un chat et un antisémite lorsqu'il rouait de coups un rabbin en pleine rue ou lorsqu'il mettait le feu à des synagogues. Et finalement, les choses se sont calmées. Il suffit de nommer le mal, il suffit de désigner les agresseurs par leur nom, il suffit de montrer qu'on n'a quand même pas peur de son ombre pour immédiatement arriver à des Résultats. Was hat diesen schmerzlichen Bruch zwischen Frankreich und den französischen Juden herbeigeführt? Es ist das radikal veränderte Bild des Juden in den Köpfen der westlichen und insbesondere der französischen Bevölkerung. Plötzlich sind die Juden nicht mehr Opfer, sondern Täter. Ein Wandel, der als Reaktion auf das Eroberer-Image Israels zu verstehen ist, wie sich hier jeder bewusst ist. Aber dieses Image hat auch einem neuen Antisemitismus den Boden bereitet. La France n'arrive pas à se faire à l'idée que le juif pourrait se défendre tout seul, serait capable de se défendre par lui-même, avec ses armes et avec son uniforme. Il rêve peut-être, dans le cadre d'un petit pays, d'avoir la possibilité de protéger le petit juif qui existait avant la guerre de 1967. Voilà dans quel contexte tout à fait malsain s'insère cette réflexion sur l'image d'Israël. Israel a bénéficié de trop d'empathie. Früher erlebte Israel zu viel Anteilnahme. Und dieser übertriebene Hang zur Sentimentalität hat sich nun gegen Israel gekehrt. Israel, das Kind des Westens, das europäische Projekt, kehrt Europa nun den Rücken zu. Es emanzipiert sich, dekolonialisiert sich. Ab dem Moment, wo die Rehabilitation der Opfer zu einem realen, starken Projekt wurde, zu einem defensiven, bewaffneten Projekt, da hat man es nicht mehr ertragen. Armée, eh bien, on l'a pas supporté. Enfants d'Irak, enfants de Palestine, c'est l'humanité qu'on assassine. Die Leute, die heute den Antisemitismus nur zu gern verleugnen, ihn verschleiern oder rechtfertigen, indem sie alle möglichen Entschuldigungen dafür finden oder sogar positive Seiten daran entdecken, das sind die Leute, die gestern noch gerufen haben, wir sind alle deutsche Juden. Heute skandieren sie anstatt dessen, wir sind alle Immigranten. Oder aber rufen die Forderung, Ausländer, lasst uns nicht mit den Franzosen allein. Ich bezweifle nicht, dass die Leute, die sich so verhalten, von einer Verpflichtung gegenüber der Vergangenheit getrieben werden. Sie sind besessen von einem Nie wieder. Sie haben ihre Lektion aus dem Nationalsozialismus gelernt und wollen verhindern, dass sich so etwas wiederholt. Sie sind überzeugte Antirassisten, die schon morgen wieder gegen jede Form von faschistischem Antisemitismus demonstrieren.